Große Rottenrudel. Ich hab grad des Kleine gesehen. Ja, pass auf, wir marschieren jetzt zum Verzeichnis. D11. Alle Zellen in Abschnitt B stehen ab sofort unter strenger Quarantäne. Aus Und da drum gibt eine Rune, oder wie? Jederzeit auf Infektionsanzeichen untersuchen. Noch ein Artefakt. Aha. Verbotener Bereich. Das heißt, da sollt ma am besten gar net erwischen. So, meine, flippen die aus. So, gespeichert hammer. Dann tät ich sagen, hinab ins Vergnügen. Da nach unten. Hey, Kupfer, her damit. Wobei, die brauch ich net. Da draußen die Rotten. Da marschiert der Karl-Heinz rum. Johns Verzeichnis. Ein paar mussten umziehen wegen der politischen Gefangenen. Dem Gefängnispersonal ist es untersagt, das Verhörzimmer zu betreten, Scheiße. bis der Repräsentant des Ordens bestätigt hat, dass es nicht durch ketzerische Verderbnis verunreinigt ist. Schutzherr immer im Schlepptau. Wir hätten ihn beseitigen müssen. Er kennt unsere Gesichter. Er könnte jederzeit wiederkommen. Da steht er. Der Lump. Wie komm ich da vorbei? Sonst wäre er gekommen und hätte sich gestellt. Achtung, Zugriff. Verdaut, aber hurtig. Und den pflanz ich mal. Wie sagst du mal, Rotten? Habt ihr Hunger? Hätt ihr Brotzeit? Seht das, da liegt er gut. Er kann mich verhöhnen. Warte, bis keine Ach so, Gitterstäbe die hungert nicht. zwischen uns sind. Das wird ein Freudentag. So, wer hängt da drin? Wie schaut du aus? Schaltet den Alarm ein! Alter. Panik, Nicke. Scheiße. Eigentlich wollt ich grad durch Schlüsselloch spionieren. Wollt ich grad siehgaut. Eines Tages macht er einen Fehler und dann ist es soweit. Das Verzeichnis. Der Winston, der ist entfernt worden. Elizabeth Stride befindet sich auf A00. Der Penrose. Na gut. An seiner Kehle. Und dann muss ich wieder zurück. Scheiße. Der Key für den Munitionsschrank. Wer hat den? Da sind die Leichen da, ha? Nicht, dass noch einer kommt und sich beklagt. Okay, Mona. Muss ich wieder zurück. Ja, das ist grad die Frage, wie ich mich da wieder um. Am besten ungesehen. Sokolovs radiales Interdiktionsgerät, auch Blitzpfeiler genannt, ist Oh. Sorry, no gun. Künstlerpech. Über mir war die Zelle mit dem Artefakt. Da brauch ich allerdings die Kennzeichnung. Da kann ich das aufmachen. Also, ich schau mich noch. Kann ich schon. So, da oben is keiner. Aber wahrscheinlich da rum, hä? Vermut ich mal. So, da hämmer jetzt D21. Und da gibt dann eine Rune. Beziehungsweise Artefakt. Selbstverständlich. Wie schaut denn aus? Sind wir soweit? Mann, schaut nix aus. Was sagt denn? Gibt's Klagen? Nee, oder? Du brauchst ein Bad. Stinkst bis hier rüber. Das muss ich mir von dir nicht sagen lassen. Das Bad stinkt. Wahrscheinlich hat er geschissen wie ein Weltmeister. So, jetzt haben wir gesagt, D21. Schon, oder? Schau ich mir mal besser an. D21. Und Lizzies Schwert war auf A00. Seht das? Und da unten war doch der Typ auf D11. Mag der außer. Schauen wir mal. Wieso ist hier niemand auf Patrouille? Heit hat der Bock auf ein bissel Freiheit. Seht das? Ich mein, jeden Tag eine gute Tat. Das heißt, ich muss wieder um zu Lizzie Stride. Okay, Mona, da bin ich wieder. Eine verstopfte Toilette. Ja, pfui Deiwel. Ich hoffe, das ist es wert. So, das war jetzt. War die Hexenhaut? Ja gut. Draufgeschissen. Ich glaub, gelohnt hat das nix. So, was spricht er da rum? Aha. Da marschiert der Franz spazieren. Okay, Mann. Zugriff. So, der Onkel Franz. Den legen mer da her. Da kann er pennen. Und Lizzie Stride befindet sich, Scheiße, unter mir. Was sagt er dann? Nochmal? Scheiße. Muss ich nochmal runter. Ich tät gemeint, die wär im Oma gewesen. Vielleicht haben sie sich verlegt. Glaubst, Corvo rennt mit einer Maske durch die Stadt und bringt Leute um? Du bist verrückt. Ich weiß, dass er es ist. Ja, pass auf. Nein. Der Blödmann da vorn. Schon vergessen? Treppen dir. Bei den Unruhen. Der schmeißt mit die Rattenschuh. Wie war er so? Kalt. Sehr überlegt irgendwie. Als er ausbrach, hat garantiert keiner was gemerkt. Bis es zu spät war. Das war damals. Du vergisst die Kaiserin. Damals hatte er noch etwas zu verlieren. Menschen ändern sich nicht so sehr. Komm her. Oh doch, das tun sie. Du hast es einfach nur nicht miterlebt. Erledige ich zwei, drei. Dann nehme ich die Pistole. Ausgeplaudert. So, dann wippen mer zu den anderen zwei. Oh Gott, jetzt fressen sie zusammen. Lieber Gott. So, schnell weg, du. Nicht, dass sie noch Hunger kriegen auf den Bayern. Hab gehört, du hast dich beim Kartenspielen komplett ausnehmen lassen. Lizzie Stride, wie schaut denn aus? Ohne Glück geht's nicht. Und Aha, da is. Mit Dick hinten. Lizzie Stride. Sieht übel aus. Du bist eine gute Frau. Mit Wasser. Wach auf, Lizzie. Oh, ich sag kein Wort. Moment. Wer? Gault. Ach, wirklich. Wer sie auch geschickt hat, ich bezahl das Doppelte. Ich werde sie hier rausholen. Dafür schulden Sie mir was. Was für ein Gefallen? Ist das wichtig? Wenn Sie hier bleiben, sind Sie morgen tot. Worum geht es? Nur eine Bootsfahrt. Flussaufwärts. Durch die Blockade. Dann haben Sie Pech. Mein Boot, die Undine, gehört jetzt jemand anderem. Mein Stellvertreter hat mich übers Ohr gehauen. Ein Dreckskerl namens Edgar Wakefield. Das kommt mir irgendwie bekannt vor. Können Sie gehen? Wenn Sie mich hier rausbringen, fliege ich sogar. Ich würde Sie für Wakefields Tod bezahlen. Wäre mir ein Vergnügen. Kommen Sie. Ich hole eben meine Tiara. Pass auf. Eich hab ich schon. Jetzt befreien mer's. Da und ich glaube, ich. Ich muss Sie raustragen. Bewusstlos. So, jetzt muss ich die dumme Kuh rausschleppen. Hat mir grad noch gefehlt. So, die Ratten warten schon. Habt ihr Hunger? Der Kanalisationseingang. Scheiße, er schaut schon. Ja, ich sag mal, um und um, ha? Komm mit, Dorfi. Schaut schlecht aus. Hey, du hier. Weil das Wasser drunter. Das Geräusch, das sie machte, es klang wie. Die Kanalisation. Scheiße. Da müssen die mitten durch. Bis der Repräsentant des Ordens bestätigt hat, dass es nicht durch ketzerische Verderbnis verunreinigt ist. Hey, Schämligo. Der pennt schon gemütlich. Was Unheimliches gesehen? Okay, Männer, gespeichert. Ich probier's mal links herum. Und da war ja der Kasperl. Aber hallo. Da hat der Schlaf ereilt. Alle Zellen in Abschnitt B stehen ab sofort unter strenger Quarantäne. Aus Abschnitt B überführte Gefangene werden jederzeit auf Infektionsanzeichen untersucht. Was ist da noch gehört? Hab nicht gewusst, dass sie es hatte. Warum sollte sie mein Geld nehmen? Schnauze, Mann. Dieser Blitzpfeiler hält mich die ganze Nacht wach. Jammern die Männer immer noch über den Dienstplan? Schalt ihn doch bitte aus. Oh Gott. Ja, da besteht kein Zweifel. Schon lange weg. Ja, bin ich Depp dummer gesprungen, schön. Toll, schön. Etwas Künstlerpech. Gehört dazu, gell? In meiner Schicht wäre das nicht passiert. Was? Glaubst du mir nicht? Die Hände zittern. Ja, da besteht kein Zweifel. Die Augen bluten. Es kann jederzeit losgehen. Jemand sollte hier drüben doch patrouillieren. Pass auf, der eine steht da unten, oder? Oder ist er weggegangen? Ist er fort? Nicht, gell? Ja, da müssen sie fast die zwei umnieten. Das mache ich nicht. Ich nicht. Nicht wie die anderen. Mann, wo ist er? Ich will nur eine Chance. Das ist alles, was ich will. Mieser, dreckiger Abschaum. Hab nicht gewusst, dass sie es hatte. Warum sollte sie mein Geld nehmen? Ja, der ist eingenickt. Und der zweite Trottel. Der Mann, ich hab gleich im Sieg geschossen. Es fängt jeden Moment an. Dann weine ich Blut und krepiere. Stell dich nicht so an. Aufwachen! Ja, Ruppe, wollt ich dazulegen. Ja, pass auf, der Blitzpfeiler. Warum sollte sie Der geht nicht, zum Glück. Und die Tür da. Machst du mir zu? Wobei, natürlich genauso. Im Gefängnis von Coldridge gilt nach wie vor das Kriegsrecht. Wachen ist der Einsatz tödlicher Gewalt gegen unidentifizierte oder unautorisierte Personen auf dem Gelände gestattet. Oh, hier da hinten, ha? Sokolovs radiales Interdiktionsgerät, Fräulein Lizzie. Spider genannt, ist ausschließlich Leg dich mal da her. von in der Prägetechnik ausgebildeten Personal zu Oh, liegt da drunter. Ich darf mich so, ich muss ein bisschen aufräumen. Der ist wieder wach, oder wie? Die Augen bluten. Es kann jederzeit losgehen. Ja, pass auf, den Deppen hier im Pfeifer hab ich gesehen, nicht. Aha, da draußen pfeift er. Warum patrouilliert hier denn keiner? Bumm, festhalten, wir schlagen zu. Ganz heimlich, seht das? Hammer schon. Verkackte Seuche. Ratten, alles zum Kotzen hier. Jetzt halt! Du, geh, Kumpel, tut nix weh. Bei den Schalter. Bist du ja. Freunde, schlafen. Alter. So, er hängt da rum, schön. Keine Skrupel, eigene Leute zu töten. Keine Skrupel? Ja, wie nicht. Wegen grober Dienstpflicht. Hilfe! Stirb! Wie schaut's denn aus? Noch immer Probleme? Ja, gut. Probleme gelöst. Ja, pass auf, Lizzie. Da war sie doch. Das größte Chaos haben wir noch verhindern können. Babe, aufsteh. Ich will nur eine Chance. Das ist alles, was ich will. Die Rune. Gib mir doch noch. Ja, ganz lässig. Pass auf, die da draußen. Auf und der Vogel. Und die Rune befindet sich da unten. Scheiße. Was sagt er? Magie nicht einsatzbereit. Toll. Geh mir durch. Ach so, natürlich. Bei Treppen. So, da war da die Rune. Und da der Ausgang. Beziehungsweise der Eingang. Und dann hätt ma das Ganze relativ problemlos gelöst, gell? Sie ist fertig, aber nicht tot. Kümmere dich um ihre Wunden. Jawohl. Alles ruhig, Sir. Sind Sie soweit? So, Lizzie Stride haben wir gerettet. Und wir zischen auch ab. Gehen wir. Und das war halt die Begnadigung von Lizzie Stride.